Tipps zur richtigen Lagerfeuerstelle. Die Wahl des richtigen Standorts ist entscheidend. Wähle einen Platz fern von Bäumen und Büschen, um die Brandgefahr zu minimieren. Bereite den Untergrund vor. Entferne Gras, Moos und andere brennbare Materialien. Eine saubere Fläche verhindert Funkenflug. Baue einen Feuerring aus Steinen, um das Feuer einzuschränken. So verhinderst du, dass sich das Feuer unkontrolliert ausbreitet. Lege trockenes Holz in verschiedenen Größen bereit. Kleine Äste zum Anzünden, dünnere Stücke als Zwischenlage und dickere Hölzer als Brennmaterial. Zünde das Feuer an und achte darauf, es kontrolliert zu halten. Lösche es gründlich mit Wasser oder Sand, bevor du den Platz verlässt.